Was hast du Bock? So, das machst du. Arschlochschraube. Die Rotze, sag ich euch. Richtige Rotze. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Schnauzwort Entertainment. Wir sitzen im Bus. Das heißt, heute wird es mal wieder ein Busthema werden. Bei mir klappert's. Und zwar nicht im Schädel, sondern an der Karre. Es sind die Querlenker, die habe ich auch schon neu bestellt. Ich will euch jetzt noch mal zeigen, wie es klappert. Ich habe hier so eine herrliche Kopfsteinpflasterstraße rausgesucht. Mal gucken, ob man das hört. Rechts müsste es mehr klappern als links. Ja, und die wechseln wir heute. Ich zeige euch, wie es geht. Und dann schauen wir mal, dass die Dinger neu werden. Und dann wird es nicht mehr klappern. Hoffentlich. Boah, das ist das Einzige, was klappert. Hallo, wenn du das festgestellt, ja? Ist das hier schon alles, was da gibt? Baller ab die Dinger! Also der Luft alle. Ich würde auch sagen, das sauber. Ja. Kompressor an! Schön an. Ja? Mach mal, ja, also Warte. So, ne, wir müssen erstmal anstoßen. Reicht doch nicht. Mit Luft geht's auch. Und jetzt hier, lass wir. Oh ja! Der ist Meister. Hat man nicht gemerkt. Da hängt das fest hier. Bei manch anderen wäre es runtergefallen. Seht ihr, das klappert. Drüben noch mal gucken. Ah, drüben war es glaube ich nicht. Zumindest nicht so extrem. Ja. Und da haben wir jetzt hier zwei Schrauben mit Mutter und hier vom Traggelenk nochmal. Da ist halt eine 16er Vielzahn und hier hinten eine 21er Mutter drauf. Und hier ist es, ja, braucht ihr kein normal Spezialwerkzeug. Aber bloß hier die 16er Vielzahn, das ist eins schon Verrückte. Ich prahle da nicht so drauf. Das ist das nächste, was kaputt ist. Heute erst gesehen. Scheiße, fangen wir wieder an. Was hast du Bock? natürlich. Freue mich ungemein, wenn hier ein Mercedes auf der Bühne steht. Die Schraube hat sich zur Arschlochschraube rausgestellt. Soll ich machen mit? Ja, kam. Wenn ich was nicht bewegen kann, mache ich mir einen Hebel dran. Klappt in diesem Fall. Zumindest, dass wir die Mutter lösen und der Rest ist ganz schön festgebacken. Hier drin. Wie so eine Passatschraube und 3BG. Hier drüben haben wir es jetzt dank fetter Milwaukee-Technik gelöst bekommen und ein paar Hammerschlägen. Aber hier in der Mitte scheint noch so ein Rostgrad zu sein. Ja, Rest ist lose. Drüben fangen wir jetzt an, das zu lösen, damit das schon mal der Rostlöser wirken kann. Oder Marcel? Ja, natürlich. Als Rostlöser haben wir natürlich hier von Ravenol, kleine Werbung am Rande, Foggingöl genommen. Hat einwandfrei funktioniert. Nur das und ein paar Hammerschläge. Geiles Zeug. Ravenol. Sie ist draußen. Marcel, du hast sie rausbekommen. Nee, habe ich nicht, aber ich habe so getan, als ob. Hier das Arschloch, Mistvieh, Drecks, Pimmelstück. Ist draußen. Also die erste Seite. Die andere Seite machen wir jetzt genau nochmal so. Dann machen wir die wieder sauber, dann kommt die wieder rein, die nächsten 350.000. Oder was? Oh, wie Ober. Oh, wie auch was. Komm, dann machen wir die andere Seite kleiner, wir haben einen Lauf. Marci, haben wir alles gelöst? Das sehen wir, wenn die Kugelgrippe rausspringt. Wir haben auf jeden Fall alles geleuchtet. Arschlochschrauber, alle Beete sind draußen. Ja, Querlenker sind lose. Jetzt probieren wir die Traggelenke hier unten noch rauszubekommen. Irgendwie. Oder Marci? Irgendwie ist gut, ich kann Himmel gehen, wenn ich keinen Bock mehr habe. So Freunde, neue Querlenker sind drin. Die Rotze. Richtige Rotze, sage ich euch. Richtige Rotze. Naja, wir mussten dann ganz schön hämmern auf die Innenseite. Ja, das ist locker, das Teil. Also das hat auch geklappert. Sieht gammelig gerissen.
zeige ich nochmal den anderen. Das sieht auch nicht viel besser aus. Ja, auch gerissen halt und ist noch ein bisschen fester, aber naja. Ja, wie gesagt, die Ausschlagschraube hat uns ganz schön Mühe gemacht, deswegen habe ich uns die ganze Zeit gefilmt. Ich zeige es euch nochmal. Ja, diese hier. Richtiges Arschloch. Naja, was willst du machen? Auf jeden Fall sind dadurch, dass du hier mit der Verlängerung und Nuss drauf musst, sind jetzt hier Spursteinköpfe mit in Leidenschaft gezogen worden. Hier ebenso. Naja, ist dann das nächste Projekt auf jeden Fall. So, gut. Querlenker sind drinne und neu. Guckt euch den Hecktrieb noch rückwärts auf den Lenker. Marcel, wie war's heute? Naja, es ist halt Mercedes. Aber es ging. Der Rost hält uns zusammen. Naja, es ging. Gucken wir mal, was wird. Ja, nächste Aktion wird dann Sportstangen, wa? Freust du dich da schon drauf? Ich hab leider keinen Urlaub. Bin ich leider arbeiten. Aber es glänzt schön, die Dinger. Naja. Das hätte man auch mit der Dose schwarz machen können. Da wäre aber das Klammer nicht weggegangen wahrscheinlich. Jetzt noch ein bisschen die Werkstatt aufräumen. Danke an Frauz, Marcel und Baby für die Unterstützung, dass wir die Halle nutzen durften und das Teil hier quasi ein bisschen TÜV-gerechter machen durften. Naja, reicht jetzt noch nicht. Müssen wir noch die Spurstangen und Spurstangen können wir jetzt wahrscheinlich auch gleich mitmachen. Mal gucken, was die kosten. Ich bin gespannt. Genau, ja, wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da, abonniert den Kanal und seid dabei, wenn wir die nächste Scheiße an dem Auto wechseln. Bis später, haut rein, kauft Merch.